Ooooooh! Ooooooh! Eine ganze Menge! Eine Pfeife! Wollen wir den anderen auch noch? Omae! Ja, guck mal, Joppo! Omae! Komm her! Hier, mach den! Warte! Warte mal bitte, Schassi! Wir hätten noch mal von, warte! Wir haben davon noch ein paar mehr mehr vor. Oder soll ich erstmal den Kleinen nehmen? Nimm erstmal den Kleinen. Lisa, guck mal hier! Ist bei dir eingefangen! Guck mal, den Kleinen! Geh, Mia! Guck mal hier! Na, mach gut! Mia, komm da! Wieso musst du jetzt beide anmachen? Guck mal! Hey! Warte! Also! Der brennt gar nicht! Hallo! Warte! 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 Das war ja... Das war ein dünner Pfiff! Das war ein dünner Pfiff! Heiß! Oh, er qualmt! Was war das denn gerade für einer Scheiß? Ja, das war bestimmt einer, der nicht konnte! Heiß! Heiß! Ich hab genau hier angefangen! Oh, Krummel! Ah, die Glimmer! Ja! Oh, Papa! Aua, geht nicht! Eine Schritte? Nö! Echt? Echt, der Wolle? Ja! Nur kommt Pesky und ähm... Hier, so ein Glitzer... Da hat er ein bisschen noch gebrannt hier! Hallo! Ich läuft! Hi, Mia! Äh, ist so... Ist so eine Maske in meiner Rolle? Papa, guck mal! In diesem großen Ding war eine Maske drinnen! Oh, Mia sagt sich alles ein! Warte, Mia, bleib da! Mia, bleib da! Papa, macht an! Komm, fäll her! Komm her! Yeah! Los! Bebe! Oh, ich glaub, der wird wieder nix! Der sagt schon nix! Warte, der brennt noch! Ja, das tut weh, Mia! Er kugelt noch! Hier, Mia! Oh, krümmelt hinterher! Er kugelt immer noch! Jetzt! Warte! Ich glaub, da ist auch nix drin! Nur dieser Glitzer! Nee, und den Ring! Oh! Wer darf denn? Papa, darf ich auch noch? Setz mal deine Maske auf! Warte? Dann seid ihr wie Zorro seid ihr denn! Zorro und Zorro! Ja, Papa! Zorro! Zorro! Zorroerschööör! Zorro. Zorro! Ja, onow! Wo bicicier sev saurot läste! En die Zeit ist l knock, der